Hey Jungs, habt ihr Bock auf Eis essen? Junge, Wetter ist scheiße, wärmer. Das geht doch, Alter. Wollt ihr Eis essen? Guck mal, ekelhaft kalt. Wir haben hier ein T-Shirt, aber trotzdem ist es kalt und es regnet gleich schneider. Junge, das ist richtig scheiße, mein Gott. Ja, ich hätte auch aufgegeben, ja. Das ist schon ein bisschen warm, weißt du? Ihr kleinen Pikos alle, ich habe auch Spaß gemacht hier.